Crowcracker Fireworks. Jetzt ist Silvester leider schon wieder seit einigen Wochen vorbei. Doch das ist natürlich kein Grund für mich, für euch nichts mehr zu tun. Wer von euch vielleicht mein Gesamtsortiment-Video gesehen hat, weiß, wie viel ich dieses Silvester an Feuerwerk hatte. Und deswegen werden dieses Jahr sehr viele von dieser Art von Videos folgen, wo ich einfach mal ein paar Artikel wegballer, also so eine Art bunte Mischung sozusagen. Weil es ist echt viel bei mir übergeblieben. Deswegen muss das halt dieses Jahr alles weg, damit dieses Silvester dann wieder neues Kram gekauft werden kann. Heute wird es ja eine etwas kleinere Mischung. Dabei sind hier die China Böller D von Comet, die Pure Art D Böller, drei Packet Tracker Matten von Nico, dann hier die Keller Vulkan, die ein Flashing Thunder von Vico, das ist ein Salutbombenrohr, ein Kuja Kanonschlag von Nico, ein Super Böller 1 von Comet und ein Dynamit Super Böller 1. Ja, dann wünsche ich euch jetzt viel Spaß bei dieser kleineren bunten Mischung. Und ich hoffe natürlich, dass ich euch die Vorfreude auf das nächste Silvester, auch wenn es noch lange hin ist, somit ein bisschen vergrößern kann. Viel Spaß, Leute. So, fangen wir mit den drei Nico Packet Tracker an. Los geht's. Jetzt die Kellervulkane. Und noch der letzte. Jetzt der Nico Kubi. Angenehme Lautstärke. Dynamit Super Böller 1. Der war viel besser als der Nico Kubi. Richtig geiles Ding. Der hat richtig gedrückt. Jetzt die Führer D-Böller. Machen wir doch mal alle vier auf einmal. Wenn uns das wird. Ja, ist das geworden. Auch sehr schön. Comet Super Böller 1. Jetzt die Comet D-Böller, wieder alle vier auf einmal. Los geht's. Da waren die Pyro Art D-Böller aber besser. Und zu guter Letzt noch der Vico Flashing Thunder. Der war richtig geil.